Die Sirene hört, dann fühlt Sam sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Und die Bendis Feuerwehr ohne Sam verloren wär. Aber auch die ganze Crew rettet, löscht und packt fest zu. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Such dir im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Das si no schöni Zitte gsi i üsem Regiment. Muss sauber säge, ich seh blendend us i ihrer Uniform. U Iris, was bisch du nit für a wunderbari Gäst gsi. Da wär no der Dienstplan, Herr Hauptmann. Sehr gut, Sebi. Da. Oh, was sagt ihr zu dem, Sebi? Hm? Oh. Ja, das ist ein stolzer Bürstel. Ja, die schönste, das war Iris gsi. Der Stolz von unserem ganzen königlichen Regiment. Mir alte Heimat. Ja, die Iris. Heute hat man ja keine solchen Maskottli mehr. Ja, also, wir könnten auf der Station ja schon so ein Maskottli haben. Ehrlich? Ja. Das ist eine glänzende Idee, die ich da hatte. Ah? Hört ihr, Sammy. Hm? Wir brauchen ein Maskottli, das unser ganzer Stolz ist. Ein stolzes, treues Tier, das beste Tier weit und breit. Ich glaub, der Rexli beißt's. Oh, er ist nicht der Einzige. Ach, jetzt hat's mich auch verwütscht. Muss die Kratzerei grad da sein? Da meinen die Kunden noch bei mir ex Flö. Excuse, Frau Weber. Hey, der Onkel Sammy sucht ein Maskottli für die Feuerwehr. Ein vierbeiniges Maskottli im Fall, nur keine falschen Hoffnungen. Wir haben genau den richtigen Hund für das. Ade! Morgen, Tom. Guten Morgen, Michi. Danke, dass du vorbeikommst. Und wo ist das Problem? Das Teil da macht so komische Geräusche. Ah. Hat es so tönt? Nicht genau. Das ist klar. Wahrscheinlich muss ich da nur etwas nachziehen. Au! Ups. Gummifinger. Und sicher? Komm, Michi, ich glaub, wir flicken das ein anderes Mal. Wenn ich doch schon da bin. Na, ich gang du nur grad den Helikopter polieren, dass er einsatzbereit ist. Gut, ich bin grad voraus, falls du mich brauchst. Kein Problem. Es läuft sicher alles rund. Oh. Ah. So, ihr meint also, der Rexli gäbe ein perfektes Maskottli? Mit ein bisschen Übung, klar. Wow. Die haben keine Chance gegen mein Flöckchen. Gell? Rolli, wenn der Feuerwehrhauptmann Flammer da dein Lämmli sieht. Dann macht das Flöckchen grad zu seinem Maskottli. Potz Feuer und Flamme, es frisst ja alle unsere Geranien. Ja, also, bringt den Stickstoff sofort weg von meiner Feuerwehrstation. Es frisst nur, wenn's nervös ist. Es ist eben so unsicher. Ich glaub, der Rolli ist unsicher. Nur nebenbei, habt ihr der Bella Lasagna ihre Kater gesehen? Sie meinte, Carlo sei ein perfektes Maskottli und Ja. Entschuldigung, Chef. Was haben Sie gemeint? Ich hab gesagt, schon wieder so ein Tier, das nicht in Frage kommt. Ich glaub, der Rexli hat gute Chancen als Maskottli. Ja! Vorausgesetzt, er ist putzt und gestrahlt. Du meinst, der Rexli braucht es? Bad! Schau, Onkel Sammy, ich habe da die alte Badwanne gefunden im Schöpfli. Gut, Onkel Sammy. 3, 2, 1, los! Gut. So, komm, es ist doch nur Wasser. Oh, Michi, Kollege, wenn du da runter gehst, geht's heiß zu und her. Oh ja, ich bin der Michi, der super heiße Michi. Bin so heiß Wie der heißeste und heiße Michi so heiß. Lieber Rex, guti, guti, komm schön, komm da durch. Jonas, ist er noch nicht nass? Schon Ja, fast, komm Onkel jetzt. Sammy. Noch einen Moment. Oh, Hey, Rexli, komm zurück. Oh, Rexli! Ist ein Vogel? Ist ein Flügel? Nein, es ist der Rolli Weber. Hurra! Hurra! Austricks! Ah, oh, heiß. Hm? Hm? Ah. Oh nein, was habe ich gemacht? Oh, nein, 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 das ist gefährlich. Ah, ja, das ist es Leben. Nichts Schöneres als das Päuseli in unserem schönen Stadt. Oh, Herr Strasser, leben Sie noch? es geht gut. Was ist passiert? Ein Fußball gsi? Nein, eigentlich nur ein fliegender Hund. Ja gut. Zum Glück ist der fliegende Hund auf meinem Bauch gelandet, bevor ich ihn mit meinen herrlichen Aufschnittbrötchen gefüllt hatte. Hä? Moment. Fliegende Hunde? Ist uns davon. Kann nicht sein. Ich bin ganz sicher, dass er da durch ist. Dort ist er! Los, hinein rein. Wenn ich nur wüsst, was Vogelisi wär. Das Vogelisi kommt von Adelboden her. Was? Oh, oh! Flamme! Ich komme! Keine Luft. Nicht mehr schnaufen. Brand! Ich brauch den Sammy! Schnell! Bergwacht an Feuerwehrstation! Notruf! Hört ihr mich? Feuerwehrstation am Bergwacht. Was ist das Problem? Antworten. Bei uns ist ein Brand ausgebrochen in der Bergwacht. Verstanden, wir sind schon unterwegs. Over. Onkel Sammy. Die sind doch auf dem Weg zu der Bergwacht. Los, komm schnell! Wir können jetzt übernehmen, Tom. Aber der Michi ist noch drinnen. Ist gut. Ich gehe rein. Ich bin bei der Michi. Und jetzt hat Schläuche aufs Dach, Mann! Ich glaube, man hat das Feuer gerade im richtigen Moment verwünscht. Oh, kühle da den Gastank dort, was es Funken sprüht. Excuse, Tom, aber zum ein bisschen etwas gut machen, hilft er gern beim Auftrocknen. Ist gut. Da ist noch eine pudelnass geworden. Der Rexli hat, glaub doch noch ein Bad bekommen. So, Rexli, zu mir schauen. Kann jemand etwas machen, dass er mir in die Kamera schaut? Willst du ein feines Würstchen? Da! Oh, Rexli! Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann.